Liebe Babsi-Sitter, kurz eine Videobotschaft von mir an alle, die mich noch nicht kennen. Ich bin Sarah vom Babsi-Team und mit der Andrea und der Steffi zusammen Babsi zum Wachsen wollen bringen. Für das brauchen wir heute eure Hilfe. Darum ein grosses Anliegen von uns. Helft mit, uns noch bekannter zu machen, vor allem in eurem Bekannten- und Freundeskreis. Teilt das Wissen rund um Babsi zu sein. Vor allem können wir noch Sitter brauchen wie ihr, wo motiviert sind und flexibel engagiert. Und das ist die beste Mund-zu-Mund-Werbung, Propaganda, durch euch Vertrauen können schaffen, um unser Netzwerk aufzubauen. Darum sind wir euch sehr dankbar, wenn ihr ja, nochmal einen Anlauf nehmt. Ich weiss, ihr habt auch schon viel gemacht. Wir haben bald wieder ein Meet and Greet, eine neue Gelegenheit, neues Glück, neue Chance, die wollen wir nutzen, helft mit. Ich mache dann noch ein Video, das ihr könnt weiterleiten an eure Freunde, Freundinnen und Bekannte und Nachbarn und überhaupt an eures grosses Netzwerk, weil da haben wir das grösste Potenzial, durch euch Vertrauen können aufbauen, weiter in unserer super Plattform Babsi, wo wir euch weiterhin gute Jobs können anbieten. Und glaubt mir, es hat genug Jobs für alle. Und ich danke euch jetzt schon herzlich für das Engagement, einmal mehr. Und wenn ihr noch Promotionsmaterial mehr könnt brauchen, wir haben noch ganz viel Prospekte, Deutsch und Englisch. Wir haben Kugelschreiber, dürfen ihr grosszügig verteilen. Wir haben auch noch ein paar Babsi-Pins und die kleine Teaserkarte zum lustig machen. Meldet euch doch einfach bei uns und ja, let's do Babsi. Habsi Babsi, have a great time und bis bald und Meet and Greet am Sonntag, 23. Juni. Ich freue mich auf euch. Yeah! Bis bald!